bin wie bin vom Mond. Wer wiegt die kleinen Sterne in den Schlaf? Wer malt die Farben auf den Regenbogen? Macht alles schön im Wolkenland. Zeit. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, sind die Wolkenkinder seit dem frühen Morgen beschäftigt. Gerade sind sie dabei, die Mondstrahlen einzusammeln. Es wird Zeit, schlafen zu gehen. Gute Nacht, Frau Mond! Nachti Nacht, Bobo. Nachti Nacht. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Ist der Morgen denn schon da? Das kann nicht sein. Die Uhr zeigt an, dass es noch Nacht ist. Tut mir leid, euch aufgeweckt zu haben. Die ganze Zeit wälze ich mich herum und drehe mich und versuche einzuschlafen, doch es funktioniert nicht. Warte einen Moment, Herr Sonne. Ich komme und singe dir ein Schlaflied vor. Oder wir machen es alle. Ja, Wolkenkinder? Ja, aber natürlich, wir kommen alle. Herr Sonne schien von früh bis spät, hier kommt das Lied, das Träume sät. Kuschel dich ein, Äuglein zu, es ist Zeit fürs Bett, es ist Schlafenszeit. Gute Nacht, Wolkenkinder. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Wolkenkinder. Wolkenkinder. Kleiner Stern? Eine große Wolke hat meinen Funkelplatz weggenommen. Beruhige dich, kleiner Stern. Baba Grün und ich werden dir helfen, sie wegzuschieben. Funkeln. Ich funkel heute die ganze Nacht, funkel bis die Welt erwacht. Ich funkel. Komm mit, Baba Blau, zurück ins Bett. Funkel bis die Welt erwacht. Was ist das für ein Geräusch? Es ist Herr Sonne. Er schnarcht sehr laut. Wir drehen ihn besser um. Bereit, Wolkenkinder? Eins, zwei, drei. Drücken! Es hat funktioniert. Vielleicht können wir jetzt etwas schlafen. Lasst uns alle ins Bett gehen. Guten Morgen, Herr Regenbogen. Hast du Baba Pink gesehen? Sie wäscht und poliert mich normalerweise gleich als erstes am Morgen. Und Baba Gelb muss heute unbedingt meinen roten Streifen ausbessern. Er ist ein wenig verschmiert. Ich frage mich, wo die Wolkenkinder sind. Ich kann vielleicht weiterhelfen. Die Wolkenkinder waren die ganze Nacht lang sehr beschäftigt. Und sie sind sicher sehr, sehr erschöpft.
Aber mein Rot ist ganz verschmiert. Und ich brauche meine Morgenwäsche und meine Politur. Ihr müsst einfach warten. Aber ich muss jetzt schlafen gehen. Gute Nacht. Aber wie bekomme ich jetzt meine morgendliche Wäsche? Oh, Fluffy! Oh, das ist wunderbar. Danke, Fluffy. Jetzt fehlt nur noch meine Politur. So, fertig. Und nun, was ist jetzt mit mir? Besser jetzt? Ja, danke, Herr Sonne. Das war sehr nett. Das habe ich gern für dich gemacht, Herr Regenbogen. Ich habe dir gesagt, wir kriegen's hin. Oh, sollen wir den Wolkenkindern bei ihren restlichen Aufgaben helfen? Was für eine gute Idee. Dann können die Wolkenkinder den ganzen langen Tag schlafen. Komm mit. Ach, nicht so einfach. Ach, komm, Wölkchen. Hier entlang, Herr Regenbogen. Ich versuche es ja, aber sie will nicht, was ich will. Au, nicht so fest. Tut mir leid, Fluffy, aber jetzt halt bitte still. Du wirst dich danach fühlen wie neugeboren. Der Regenbogen hat es so schön gemacht, Fluffy. Das glaubst nur du. Aua. Oh, pass besser auf, Herr Sonne. Du machst mich schon wieder ganz fleckig. Hier, lass es mich abwischen. Dankeschön, sehr freundlich. Oh, danke dir, Herr Regenbogen. Oh, ich bin so müde. Ich hoffe, die Wolkenkinder sind morgen nach ihrem Schläfchen schnell wieder auf ihrem Posten. Ich bin sicher, das werden sie sein. Gute Nacht, Herr Regenbogen. Gute Nacht, Herr Sonne. Aber wie soll ich denn jetzt die Sterne schleudern? Was? Es ist ja schon Nachtzeit. Wir haben den ganzen Tag geschlafen. Oh nein, wir müssen noch die Sterne pflücken und sie endlich in den Nachthimmel schleudern. Und was ist mit Herrn Sonne und Herrn Regenbogen? Kommt, Wolkenkinder, wir haben viel zu erledigen. Oh, ich habe einen... Es tut mir leid, Herr Sonne. Wir haben heute alle verschlafen. Tag. Es tut mir so leid, Herr Regenbogen. Keine Sorge, Baba Gelb. Wir haben alles selbst gemacht. Aber schön, dass ihr wieder zurück seid. Ist das in Ordnung für dich, wenn du uns beim Sterneschleudern hilfst? Sag Baba Blau, dass ich ihn wie immer bei der Sternschleuderwolke treffe und dann... Oh, ist es Zeit, ins Bett zu gehen? Immer. Der arme kleine Bobo muss sehr müde sein. Gute Nacht, Wolkenkinder. Ich kann nicht schlafen. Ich auch nicht. Hallo, ihr Lieben. Ich habe euch sprechen gehört. Soll ich euch vielleicht ein Schlaflied vorsingen? Dann könnt ihr besser schlafen. Ja, bitte, Frau Mond. Dann fange ich an. Herr Sonne schien von früh bis spät. Hier kommt das Lied, das Träume sät. Kuschelt euch ein, Äuglein zu. Es ist Zeit fürs Bett. Es ist Schlafenszeit. Gute Nacht, Wolkenkinder. So schliefen die Wolkenkinder endlich ein und alles ging wieder seinen gewohnten Gang. Bobo, nicht mehr müde! Oh! Bobo ist jetzt Wolkenkind! Ups, da war ich etwas voreilig.